Tintoretto und das Tiefseekänguru Es war ein wunderbar sonniger Sonntagmorgen, als Tintoretto zum ersten Mal in die wunderschöne Bucht geschwommen kam. Die Bucht war durch einen dichten Wald aus Wasserpflanzen und Felsen gegen die Blicke neugieriger Haie geschützt. Tintoretto spazierte über den Meeresgrund, steckte einen seiner acht Arme übermütig in eine leere Muschelschale und suchte nach einem Versteck für ein gemütliches Vormittagsschläfchen. Da hörte Tintoretto über sich eine Qualle. Das Beuteltier, das Beuteltier ist manchmal da und heute hier. Am Fuß trägt es den Muschelschuh, na klar, das ist ein Känguru. Tintoretto war sich nicht ganz sicher, ob er die Worte richtig verstanden hatte, denn die Qualle sang nicht nur falsch, sondern hatte auch eine ziemlich glipperige Aussprache. Dennoch war Tintoretto wie verzaubert. Das herrliche Licht, die wunderschönen Felsen, die singende Qualle, das sah doch alles nach einer richtig guten Gegend für sein Vormittagsschläfchen aus. Er entdeckte einen Stein, der eine kleine Höhle verdeckte. Freundlich wie Tintoretto war, klopfte er an. Eine kleine Krabbe kam herausgekabbelt. Hallihallo, wer bist denn du? fragte die Krabbe. Mein Name ist Tintoretto, sagte der Tintenfisch Tintoretto freundlich wie immer. Ich wandere durch die Weltmeere und bin ein... Nein, warte, sag es nicht, unterbrach ihn die Krabbe. Ich wäre nicht Krabby-Krabbel, wenn ich das nicht erraten könnte. Sie betrachtete Tintoretto. Lass mal überlegen. Ich weiß, ich weiß, völlig klar, du bist ein... Nein, die kleine Krabbe reckte beide Scheren in die Höhe und jubelte. Du bist ein Känguru. Sie sah Tintoretto erwartungsvoll an. Stimmt's? Tintoretto schüttelte den Kopf. Leider falsch, ich bin ein... Falsch? Was heißt da falsch? Kurt Qualle hat doch gerade noch gesungen, dass du ein Känguru bist. Krabbe stemmte ihre zwei Scheren in die Seiten. Du hast einen Beutel, du hüpfst hier über den Meeresboden und an einem Fuß hast du einen Muschelschuh. Klarer Fall, du bist ein Känguru. Tintoretto streifte sich seufzend die leere Muschelschale vom Arm. Ich kann leider kein Känguru sein. Und warum nicht? Fragte Krabbe Krabbe. Weil Kängurus an Land leben und ich lebe im Meer, im Ozean. Krabbe kniff die Augen zusammen und betrachtete Tintoretto kritisch. Ja, das stimmt schon, das ändert natürlich alles. Also wenn du kein Känguru bist, dann bist du... Na klar, du bist ein... Völlig logisch, ich weiß, du bist kein Känguru. Du bist ein... Sie riss die Scheren wieder in die Höhe und jubelte. Ein Tiefsee-Känguru. Und noch ehe Tintoretto etwas dagegen sagen konnte, fügte Krabbe hinzu. Und du bist jetzt mein Freund. Echt? Wahr? Fragte Tintoretto. So schnell hatte er noch nie neue Freunde gefunden.